So, dann guck mal hier an der Seite. So, du willst gucken? Bleib mal hier. Fahr mal erst wieder los, wenn fertig ist. So. Nee, aber es ist laut, oder? Der wartet da schon auf dich auf der Seite. So. Dann für laut musst du auf Gas drücken. Dann musst du im Auto sein. Guck mal. 132,5.